call on the defendant, Wilhelm Frick. Der Anklage gegenüber habe ich ein reines Gewissen. Mein ganzes Leben war Dienst an Volk und Vaterland. Ihnen habe ich meine beste Kraft in treuster Pflichterfüllung gewidmet. Ich bin überzeugt, dass kein patriotischer Amerikaner oder Angehöriger eines anderen Landes in gleicher Lage seines Landes an meiner Stelle anders gehandelt hätte. Denn jede andere Handlungsweise wäre Bruch meines Treueids, Hoch- und Landesverrat gewesen. Für die Erfüllung meiner gesetzlichen und moralischen Pflicht glaube ich, ebenso wenig Strafe verdient zu haben, wie die Zehntausende pflichttreuer deutscher Beamten und Angestellten des öffentlichen Dienstes, die heute noch, wie schon seit Jahr und Tag, nur wegen Erfüllung ihrer Pflicht in Lagern festgehalten werden. Ihnen, mir in Treue zu gedenken, ist mir als ehemaligen langjährigen Beamtenminister des Reichs eine besondere Ehrenpflicht.